prepare for departure.
nochmal, meine Damen und Herren. Sie haben es gemerkt, wir sind in der Luft, wir sind auf dem Rückweg nach Nürnberg, unschwer zu erkennen. Deswegen zu Ihrer eigenen Sicherheit bitten wir Sie, die Anschnallzeichen zu beachten und Ihre Gurte während des gesamten Fluges geschlossen zu halten. Und wir möchten Sie natürlich auch nochmal daran erinnern, dass das Rauchen in den Waschräumen sowie im gesamten Flugzeug nicht gestattet ist. Natürlich. Vielen Dank. Ladies and gentlemen, we do kindly ask you to keep your seatbelts fastened and observe the seatbelt signs for the whole duration of the flight. I would like to remind you that smoking is not permitted, obviously, in the lavatories or anywhere else on the aircraft. Thank you. Weil ich gerade so schön im Reden bin, kurzen Überblick auch noch über unseren heutigen Service gebe ich Ihnen ganz gerne, damit Sie natürlich nicht bei uns an Bord verhungern, wäre ja eine Schande, wenn wir das sagen müssen, dass bei uns die Leute nichts zu essen bekommen. Deswegen, kurzer Überblick, nachdem wir unsere Servicevorbereitungen abgeschlossen haben, können Sie warme Speisen und Snacks aus unserer Menükarte auswählen. Ihre Bestellung werden wir daher in Kürze entgegennehmen. Danach werden wir unseren Gästen, welche ein Essen vorbestellt haben oder einen Snack oder durch den Reiseveranstalter was bekommen haben, werden wir das servieren. Da zum Anschluss werden wir Ihnen dann Snacks und Getränke zum Kauf anbieten. Die Informationen dazu und zu den Preisen und zu der Auswahl finden Sie in der Sandcafé-Menükarte in Ihrer Sitztasche vor Ihnen. Und besonders empfehlen können wir heute nur unsere frischen Sandwiches. Im weiteren Verlauf, wir fliegen ja immerhin ein bisschen, im weiteren Verlauf des Fluges können Sie dann natürlich aus unserem umfangreichen Angebot an Duty-Free-Artikeln auswählen, inklusive den Tabakprodukten und Spirituosen. Und danach werden wir dann nochmal ein zweites Mal mit unserer Auswahl an Snacks und Getränken zu Ihnen in die Kabine kommen, damit Sie auch ja nicht sagen können, Sie haben den Flug zu essen bekommen. Das finden wir ziemlich gut und deswegen bitten wir Sie, wenn Sie Zwischenservice gegen den Wunsch haben, wenn Sie irgendwas brauchen, sagen Sie einfach gerne Bescheid, sprechen Sie uns an und deswegen laden wir Sie jetzt nun herzlich dazu ein. Lehnen Sie sich zurück für diesen Flug mit uns und entspannen Sie ein bisschen und dann landen wir auch alle wieder gut in Nürnberg und freuen uns, endlich wieder zu Hause zu sein. Vielen Dank!